for you to die. I've put you on a pedestal, it's true. Toller Opener fürs Album. Wir haben uns bei der Platte dieses Mal entschieden, im Gegensatz zum ersten Swan Songs Album, nicht mit einem seichten Intro anzufangen, was sich langsam reinsteigert, sondern Medias in Res, einfach zack, sofort Text, sofort Musik, voll Bombast. Nachdem ich die Gitarren für Waiting for You to Die aufgenommen hatte, habe ich tatsächlich das erste Mal erfahren, dass dieser Song eigentlich 8 Strophen hat. Ja, und diese 8 Strophen, die sind zu hören auf einer Vinyl-Single, die ist so groß und passt genau hier rein. Nicht nur der erste Song, sondern auch der Opening. Und ich war echt verblüfft davon, wie detailreich man auf eine wunderschöne Art und Weise musikalisch darstellen kann, wie gerne man doch jemanden umbringen möchte. You have set my place, nothing I can't find in a world that I forsake. It's too The Measure of All Things haben wir in der Originalversion einmal live gespielt. Einfach weil der Song auf unserem ersten Album Fierce irgendwie cool war, aber live so auf der Bühne als Rockband einfach nie gebockt hat. Das war immer so eine Einschlafnummer. Es war kein Song, der als Rockband stehend mit Make-up funktioniert. Der Song bietet von sich aus einfach schon schöne, viele Harmonien, mit denen man schön rumspielen kann. Wir mussten ihn sogar in eine komplett andere Tonart transponieren, damit er überhaupt für Streicher richtig umsetzbar ist. Sonst wäre es sogar sehr, sehr schwierig geworden mit dem Tonumfang. Jetzt wird er live funktionieren. Auch wieder so eine Koop-Nummer. Dieser Song war eine ganze Weile heimatlos. Er stammt aus der Feder von mir und Martin Engler, den ihr alle sehr gut kennt. Und er wollte irgendwie nie so wirklich ein Mono-Ink-Song sein und er wollte auch nie so wirklich ein Lord of Lost-Song im normalen Lord of Lost-Kontext sein. Sondern war irgendein Song auf der Festplatte, den wir alle sehr, sehr super fanden, aber es fehlte die Plattform. Und Swan Songs entpuppte sich dann als genau richtige Plattform für diesen Song. Und ich meine, der Titel spricht für sich. Sable ist so ein wunderschönes altenglisches Wort für schwarz und heißt eigentlich nichts weiter als ich muss mal an die schwarzen Gestalten denken, die auf dem Mera Luna flanieren und ich finde, es ist ein schönes Bild. Ja, das Wort Black ist so totgenudelt, unter anderem von uns, immer wieder und wieder und wieder. Warum nicht mal Sable? The Sable Scene. Faszinierend ist die Tatsache, dass man diese elektrischen, metallischen Songs so elegant in klassisches Gewand betten konnte. Das finde ich immer wieder erstaunlich, wobei ich, selbst wenn ich diese Songs so höre im klassischen Gewand, ich trotzdem immer noch mitnicke und einfach denke, krass, das rockt, obwohl nicht eine E-Gitarre da irgendwie zu hören ist. Das war eine Herausforderung, so generell wie die meisten Songs, die eher so riffbasiert sind in ihrem normalen Rock-Kontext und Metal-Kontext, hat man da tonal und harmonisch nicht so unglaublich viel Ausgangsmaterial. Das ist der schnellste Love the Lost Song bisher, ne? Ja. Da dann irgendwie was Klassisches, was harmonisch Interessantes und Aufgebauschtes irgendwo draus zu basteln, ist im ersten Moment schwierig. Und dann, wenn man sich so ein bisschen reinsteigert allerdings, bei Fiststuff war das wie gesagt so die erste Hürde, die ich da zu meistern hatte, kann man sich eigentlich unfassbar viel Freiheiten rausnehmen und sich einfach mal austoben. Und das habe ich dann mir einfach mal ganz frech erlaubt. Dementsprechend war ich sehr verblüfft, was wir eigentlich daraus gemacht haben im klassischen Gewand, weil er doch ganz anders ist. Er ist natürlich überhaupt nicht mehr gitarrenlastig, er hat aber kein bisschen seine Energie verloren. We are one. Words they hold will break your bones. Never forget, we are the broken one.
Ja, jeder der Lord of Lost Fans hat wahrscheinlich schon lange mitgeschnitten, dass ich unglaublich gern mit anderen Leuten zusammen Songs schreibe. Ich schreibe gern für andere und ich schreibe gern mit anderen für Lord of Lost. Und bei der Produktion für das Album der wunderbaren Künstlerin Scarlet Dawn, für die ich verantwortlich war, für die Produktion, habe ich auch sehr viele Songs geschrieben. Und in diesem Fall konnte sie mir dann mal was zurückgeben, denn die hatte diese eine wunderschöne Songidee, die so großartig in dieses Swan-Songs-Konzept reinpasst, dass ich die aufgegriffen habe und wir sie dann quasi verlottelt haben, wie wir es immer so schön sagen. The Broken Ones war für mich der allererste Song, bei dem ich begonnen habe, die Gitarren aufzunehmen. Und ich muss dazu sagen, ich bin in die Produktion eingestiegen, als mindestens schon diverse Layouts von Songs standen, wenn nicht sogar weiterführende Arrangements, und The Broken Ones selbst als Layout mich so unglaublich emotional berührt hat, dass ich, bevor ich überhaupt einen Ton aufgenommen habe, mir dieses Demo, was ich hatte, glaube ich 10 oder 20 Mal angehört habe. Diesen Input, diesen songwriterischen Input von Scarlet Dawn hört man und das mag ich sehr und das fügt sich nahtlos und perfekt in die emotionale Grundstimmung des Albums ein. Wir haben es nicht immer leicht. Und die Broken Ones ganz bestimmt nicht. For you, I feel love. Fall Asleep ist der wahrscheinlich älteste Lord of Lost Song, beziehungsweise noch davor. Das ist quasi wie diese ganzen Superheldenfilme, die gedreht werden und die Kindheit des Superhelden zeigen oder die Eltern. Oder also wie der Hobbit bei Herr der Ringe. Das heißt, Fall Asleep ist unser Hobbit. Fall Asleep gab es, bevor es die Idee, eine Band namens Lord oder Lord of Lost zu machen, überhaupt gab. Und habe ich 2004 oder so mal aufgenommen als kleines Demo. Und als dann 2007 so langsam die ersten Lord of Lost Songs entstanden und es diese Plattform MySpace gab, habe ich dann einfach als kleinen emotionalen Teaser, als reine Stimmungsmacher dieses Demo damals noch dort hochgeladen. Was auch irgendwie Hardcore-Fans der ersten Stunde sich aus dem Internet gerippt haben und in der Version vielleicht sogar noch haben. Und ich habe mich irgendwann an den Track erinnert und habe ihn dann jetzt wieder aufgegriffen. Und wir haben ihn zum Lord of Lost Song gemacht in leicht veränderter Form. Damit er ins Konzept passt. Auch der Text ist zum Teil ein bisschen anders. Aber dieser Song ist wie eine Art Vorgeschichte zu Lord of Lost und deshalb ein schöner Abschluss für das Swan-Songs-Album. For you, I feel love.